Ich habe neulich wieder von meinem Vater geträumt. Das war krass. Irgendwie ist mir klar geworden, dass es, wenn man träumt, ja gar keinen Unterschied macht, ob jemand tot ist oder lebt. Im Traum können sie alle auftauchen, Lebende wie Tote. Und in der Traumwelt sind sie dann alle. Wenn ich von meinem Vater träume, ist eigentlich immer klar, dass er tot ist. Also mir ist das klar. Und im Traum ihm eigentlich auch. Manchmal gibt er mir dann einen Ratschlag. Wobei das ist eher so ein Vibe vom Ratschlag. Guck nur geradeaus. Fährt sein Jeep, war ja auch sein Job. Ich auf dem Beifahrersitz. Tüte Haribo und 80er. Einmal ist er einfach abgebogen und querfeldein. Über Hügel gebrettert. Irgendwann waren wir so schnell, dass wir am Hügel abgehoben sind. Ich wusste, dass wir wieder aufschlagen. Der hat einfach weitergemacht. Geradeaus geschaut und weitergemacht. Lass nicht stören, ich hole kurz was. Bandcasting, hammergeil. Unsere Band wird super toll. Tod und Pest der Society. Die Waldgeister sind immer free. Tod und Pest der Society. Vielleicht jammen wir ja. Ach nee, nicht beim ersten Mal. Die Waldgeister sind immer free.
Danny? Hallo? Hallo? Danny? Bitte? Hilfe! Ich kann euch jetzt nicht um Hilfe schreien. Irgendwer ruft noch die Feuerwehr. Na, erstmal abwarten. Aber was, wenn Danny jetzt ewig weg ist? Eigentlich auch ganz schön, die Stille. Ich könnte ja auch Rosa anrufen. Scheiße. Der Akku. Wo ist dieses scheiß Ladekabel? Hallo, Rosa? Fuck. Warten. Wie ein Gefangener. Wie der Graf von Monte Cristo. Jetzt ein Smartphone. Da kann ich schon mal Gitarre spielen lernen. Ein Gitarrenspiel-Tutorial. Ein Gefängnisausbruchstutorial. Ein beste Investments für Gefangene-Tutorial. Aber ein Lied schreiben kann ich doch. Na, das ist doch schon mal ein Anfang.
Ich habe das Gefühl für Raum und Zeit verloren. Ich weiß nicht, wann ich verlassen wurde. Meine Gedanken verdunkeln sich. Meine Existenz zieht sich zusammen, schnürt mir in ihrer unerbittlichen Ruhe den Atem ab. Ich will Lärm, Menschen, Gedränge, Hass, Liebe, Schmerz, irgendwas. Egal, Hauptsache irgendwas. Vielleicht bin ich mehr der Romantyp, nicht der Liedermacher. Oh, Goethe. Kein Bock. Die Dialektik der Aufklärung. Dialektik. Dialektik der Aufklärung. Die Freiheit in der Wahl der Ideologie, die stets den wirtschaftlichen Zwang zurückstrahlt, erweist sich in allen Sparten als die Freiheit zum Immergleichen. Von Max Horkheimer und Theodor W. Adorno gemeinsam verfasste Dialektik der Aufklärung ist der wichtigste Text der kritischen Theorie und zugleich eines der klassischen Werke der Philosophie des 20. Jahrhunderts. Verschmelzen zu einer Theorie der modernen Massenkultur, Aufklärung als Herrschaft der Vernunft, als Unterwerfung der Natur unter die menschlichen Zwecke, wird über sich selbst aufgeklärt. Aufklärung als Herrschaft der Vernunft, als Unterwerfung der Natur unter die menschlichen Zwecke, wird über sich selbst aufgeklärt. Das blinde und rapid sich ausbreitende Wiederholen designierter Worte verbindet die Reklame mit der totalitären Parole. Die Arisierung des jüdischen Eigentums, die ohnehin meist den Oberen zugute kam, hat den Massen im Dritten Reich kaum größeren Segen gebracht, als den Kosaken die armselige Beute, die sie aus den gebrandschatzten Judenvierteln mitschleppten. Das ist der Triumph der Reklame in der Kulturindustrie, die zwanghafte Mimesis der Konsumenten an die zugleich durchschauten Kulturwaren, die Steigerung der wirtschaftlichen Produktivität, die einerseits die Bedingungen für eine gerechtere Welt herstellt, verleiht andererseits dem technischen Apparat und den sozialen Gruppen, die über ihn verfügen, eine unmäßige Überlegenheit über den Rest der Bevölkerung. Die Flut präziser Information und gestriegelter Amüsements witzigt und verdummt die Menschen zugleich. Wäre das Individuum nicht mehr gezwungen, sich auf dem Markt als freies, ökonomisches Subjekt zu bewähren, so wäre das Verschwinden dieser Art von Freiheit eine der größten Errungenschaften der Zivilisation. Und ich fahr die breite Bahn, so wie alle Knaben, die des Lasters eingedenk Gott vergessen haben, die sich mehr als an ihr Heil an die Wollust gaben. Ist die Seele hin, so will ich die Haut noch laben. Ach, am allerschwersten ist es, die Natur zu kränken und beim Anblick eines Weibes nicht ans Bett zu denken. Seine Wege in die Bahn des Gesetzes lenken und den Adam, wenn er juckt, weise einzuschwenken.
In die Schenke ging ich einst, ihr Brüder, vor die Hunde, wo die Verstorbenen der Wein allernächster Munde. Und die Engelchöre singen glücklich in der Runde. Reiche ihm die Hand, o Herr! Zum Gnadenbunde. All den Geschichten von Orgien in Hollywood und New York und den Abenteuern vorstädtischer Hausfrauen. Das ist unendlich realistischer, gewagter, hemmungsloser. Es ist fester Bestandteil der Gesellschaft, in der es sich ereignet. Was geschieht, ist sicherlich wild und obszön, männlich und deftig, ganz unmoralisch. Und eben deshalb völlig harmlos. Denn den Sklaven erkennt man nicht an seinem Gehorsam und nicht an der Härte seiner Arbeit, sondern an seiner Erniedrigung zum Werkzeug, zum Computer, zum Computerbedienenden und an seiner Verwandlung von einem Menschen in eine Sache. Aber der Anblick nahte, da ich selbst an diesen Szenen der verstörten Natur als Schauspieler mitwirken wollte. Als der Platz, wo das Schiff seinen Kampf gekämpft hatte, kamen jene, die von den Fluten davongetragen worden waren, zum Teil wieder an die Oberfläche. Sie umschlungen einander, zu zweit, zu dritt. Was ein Mittel war, ihr Leben nicht zu retten, denn sie wurden in ihren Bewegungen gehemmt und gingen unter wie durchlöcherte Krüge. Welch ein Heer von Seeungeheuern zerteilte da die Fluten mit solcher Geschwindigkeit. Es sind ihrer 6. Bald machen die Haie aus all diesen Menschenwesen, die ihre 4 Gliedmaßen auf solch unsicherem Kontinent bewegen, nur noch ein Omelett ohne Eier und teilen es unter sich nach dem Gesetz des Stärkeren. Das Blut vermengt sich mit dem Wasser und die Wasser vermengen sich dem Blut. Die wilde Lust ihrer Augen reicht aus, um den Schauplatz des Blutbades zu beleuchten. Aber was bringt denn dort hinten am Horizont das Wasser schon wieder in Aufruhr? Eine riesige Haien eilt herbei, um sich an der Entenleberpaste zu beteiligen und kalte Fleischbrühe zu essen. Sie rast vor Wut, denn sie hat Hunger. Ein Kampf entspinnt sich zwischen ihr und den Haien, um ein paar zuckender Gliedmaßen willen, die hier und da auf der roten Sahne umherschwimmen, ohne ein Wort zu sagen. Von der Höhe der Klippe wirft sich der Mensch mit dem brackigen Speichel ins Meer und schwimmt auf den schön gefärbten Teppich zu, in der Hand das stählerne Messer, das ihn niemals verlässt. Von jetzt an hat es jeder Hai mit einem Feind zu tun. Er nähert sich seinem ermatteten Gegner und stößt ihm ohne Überstürzung seine spitze Klinge in den Leib. Jetzt sind sie allein. Der Schwimmer und die von ihm gerettete Haien. Einige Minuten lang sahen sie sich fest ins Gesicht und beide erstaunten, so viel grausame Lust in den Blicken des anderen zu finden. Sie schwimmen. Schwimmend drehen sie sich im Kreise, lassen einander nicht aus den Augen und jeder sagt sich, ich lebte bis jetzt im Irrtum. Da ist einer, der böser ist als ich. Da glitten sie zwischen 2 Wellen, die Haien, das Wasser mit ihren Flossen zerteilend und Maldoror, die Flut mit seinen Armen schlagend, und sie hielten den Atem an in tiefer Verehrung. In 3 Metern Entfernung angelangt, prallten sie plötzlich ohne die geringste Mühe aufeinander, wie 2 Magneten,
und küssten sich mit Würde und Dankbarkeit in einer so zärtlichen Umarmung wie die eines Bruders oder einer Schwester. Die fleischlichen Lüste folgten diesem Freundschaftsbeweis auf dem Fuße. 2 nervöse Schenkel pressten sich eng an die klebrige Haut des Ungeheuers, wie 2 Blutegel. Und Arme und Schwimmflossen, um den Körper des geliebten Gegenstandes geschlungen, umfingen sie einander in Liebe, während ihre Kehlen und ihre Brüste bald nur noch eine einzige, meergrüne Masse mit Algengeruch bildeten. Inmitten des weiter tobenden Orkans, beim Leuchten der Blitze, den Gischt der Wogen als Hochzeitsbett, von der unterirdischen Strömung wie in einer Wiege davongetragen, den unbekannten Tiefen des Abgrunds entgegenstürzend, vermählten sie sich in langer, keuscher und grauenhaft hässlicher Paarung. Endlich hatte ich eine gefunden, die mir ähnlich war. Von jetzt an stand ich nicht mehr allein im Leben. Sie dachte genauso wie ich. Ich war meiner ersten Liebe begegnet. Casting, super toll. Unsere Band wird hammergeil. Bandcasting, super toll. Unsere Band wird hammergeil. Broken Society. Die Waldgeister sind immer free.